Hallo, ich bin der Oli von der Blaskapelle Scharivari und der Jüngste aus der Truppe. Wir kommen aus der schönen Daimlerstadt Schmorendorf. Böhmische Blasmusik hat uns schon immer versaubert. Jeder Einzelne von uns lebt und liebt diese Art der Musik. Ob mit Franz auf die Vogelwiese oder Helene atemlos durch die Nacht, bieten wir ein breites Musikprogramm. Wir freuen uns sehr beim SWR 4 Blechduell dabei zu sein. Und unser Motto lautet, wir müssen nicht gewinnen, wir wollen gewinnen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017